Europa-Premiere für den neuen Suzuki Celerio auf dem Genfer Autosalon 2014. Der 3,60 Meter kurze Kleinwagen verzichtet auf jeden Schnickschnack, Suzuki setzt aber bewusst auf unauffällige, kostengünstige und praktische Kleinwagen. Unterm Blech hat der Celerio trotzdem einiges zu bieten. Etwa beachtliche 254 Liter Kofferraumvolumen, einen 68 PS Motor, der lediglich auf 85 Gramm pro Kilometer CO2-Emissionen kommen soll und ein neues automatisiertes Schaltgetriebe. Der Celerio wird global angeboten, nach Europa kommt er Ende 2014.